Angststörungen sind grausam, keine Frage. Umso hoffnungsloser kann es sein, wenn man irgendwann mal den Gedanken bekommt, das geht nie wieder weg. Und in der Tat, das kann passieren, wenn man Folgendes nicht beachtet. Hier schauen wir uns an, wie du dich von diesem Phänomen befreien kannst, um endlich wieder ein beschwerdefreies Leben ohne Angst führen zu können. Deine Angststörung wird dein Leben lang bleiben, wenn du deine Angst als unlogisch betrachtest. Du betrachtest deine Angst als unlogisch, weil du rausgehst in den Supermarkt, weil du dich mit Freunden triffst, weil du mit irgendjemandem was unternehmen möchtest und davon ausgehst, wenn ich da Angst bekomme, ist das unlogisch. Ich darf da keine Angst haben. Ich sollte da keine Angst haben. Deswegen redest du dir das aus und denkst dir, da darf keine Angst entstehen. Sie sollte da nicht entstehen. Aber die Angst, wenn wir sie uns genau ansehen, sie uns genau betrachten, ist eine Angst nie unlogisch. Sie ist nie unlogisch. Hör mir genau zu. Deine Angst ist nie unlogisch. Denn deine Angst, die du empfindest in der Situation X, ist nur objektiv unlogisch. Das heißt, wenn du in den Supermarkt gehst, wenn du dich mit Freunden triffst, wenn du irgendwo hingehen möchtest, wo du erwartest, dass du Angst bekommst, dann ist die Angst logisch. Denn wenn du es betrachtest, dass wenn du da Angst bekommst, weil die Situation für dich gefährlich ist, dann schaltet automatisch dein Körper mit Angst ein. Das heißt, die Angst ist immer logisch. Auf subjektiver Ebene ist sie logisch. Auf objektiver Ebene ist sie unlogisch. Deshalb solltest du ab heute aufhören, deine Angst als unlogisch zu betrachten und sie zu verteufeln. Deine Angststörung wird für immer bleiben, wenn du daran festhältst, positiv zu denken. Positiv denken? Positiv denken ist doch super. Was sich auf den ersten Blick tatsächlich gut anhört, ist fatal. Denn ich vertrete die These, es gibt keine positiven Gedanken. Jetzt denkst du dir vielleicht, ich schalte jetzt am liebsten weg, was erzählt denn der für einen Humbug? Nein, tatsächlich, es gibt keine positiven Gedanken, aber tatsächlich gibt es auch keine negativen Gedanken. Es gibt nur Gedanken. Du bist Bewusstsein, du bist derjenige, der entscheidet, was dein nächster Gedanke ist, ob der positiv ist oder negativ. Das heißt nicht, dass du die Kraft hast oder die Entscheidung hast, was dein nächster Gedanke sein kann. Das kannst du nicht. Aber du kannst entscheiden, ob der nächste Gedanke als positiv oder negativ gewertet wird. Das bedeutet Folgendes. Diese Laiensprüche, die wir von außen immer hören, ey Bro, denk doch einfach positiv, da wird schon alles in Ordnung sein. Das ist in Wahrheit wirklicher Humbug. Denn diese positiven Gedanken, die du dir versuchst zu erzwingen, sind in der Mutter Natur praktisch von unserer Genetik nicht machbar. Wir können nicht entscheiden, ob der nächste Gedanke für mich positiv ist. Und schon gar nicht kann ich entscheiden, ob der nächste Gedanke, der mir entstehen wird, ich werde keine Angst haben, ich sollte das tun. Das alles, was du da tust, basiert auf Widerstand. Es passiert auf Widerstand. Erst legst du den Brand mit deiner Vorstellungskraft und deinen Sorgen, was in dieser Situation X passieren könnte, und anschließend möchtest du es löschen mit erzwingendem positiven Denken. Lass das. Solange du das weiterhin tust, solange du das weiterhin machst, bleibt deine Angststörung auch weiterhin vorhanden. Im nächsten Punkt machst du Folgendes immer wieder. Ich weiß es nur zu gut selber, weil ich es auch getan habe. Du fängst die ganze Zeit an, dich im Außen abzusichern. Du gehst zu deinen Freunden, du gehst zu deinen Bekannten, du gehst zu deinen Liebsten und fragst sie, hey, glaubst du, wenn ich da hingehe oder sonst irgendwas tue, werde ich keine Angst bekommen? Am schlimmsten, was das Allerschlimmste ist, was noch passieren kann, ist, deine Bekannten, deine Freunde, deine Familie bekräftigen dich noch dabei und sagen dann zu dir, hey, das wird schon nicht passieren. Du gehst da einfach hin und es wird alles locker sein. In diesem Moment passiert etwas ganz Schlimmes in deinem Mindset. Nämlich ab diesem Moment fängst du an, dein Selbstvertrauen in diesem Moment in die Hände der anderen Person zu geben. Wenn man so möchte, tust du imaginär 5% deines Selbstvertrauens abgeben an eine andere Person. Das bedeutet, das hat zweierlei Dinge zur Folge. Als allererstes fängst du damit an,
die Sucht nach noch mehr Absicherheit nach außen zu steigern, weil du 5% imaginär, wenn man so möchte, deines Selbstvertrauens verloren hast. Als zweites verlierst du mehr Selbstvertrauen und weil du mehr Selbstvertrauen verlierst, traust du dir in Folge noch weniger zu. Das bedeutet, es fängt eine Spirale an, sich zu drehen, die immer mehr weiter und weiter in sich selber verstärkt werden kann. Der nächste Punkt ist sehr, sehr wichtig. Sehr viele Menschen haben irgendwann mal früher oder später verstanden, hey, so geht es nicht weiter. Ich muss rausgehen, ich muss mich mit Freunden treffen, ich muss was unternehmen, ich muss mich expositionieren. Das heißt, ich muss mich meiner Angst stellen. Und sehr viele Menschen machen das auch. Aber hey, man kann es so machen und man kann es so machen. Und die allermeisten Menschen machen Folgendes. Vielleicht erkennst du dich da wieder. Schreib es mir mal unten in die Kommentare, wenn du möchtest. Du gehst in die Situation hinein. Und bevor du in die Situation hineingehst, machst du zweierlei. Erstens hoffst du und wünschst du dir, dass du die Situation bestehst, ohne das Gefühl der Angst in der Situation entstehen zu lassen. Ganz fatal. Dann, wenn du in die Situation gehst und dir hoffst und wünschst, da keine Angst zu bekommen, wirst du höchstwahrscheinlich durch diesen Widerstand erst recht Angst bekommen. Solltest du aber, im zweiten Punkt, Glück haben und keine Angst bekommen in der Situation X, dann ist tatsächlich neurobiologisch in der Amygdala bei dir oben kein Umlernprozess stattgefunden. Denn du möchtest schon wieder nicht die Angst in dir haben. Stattdessen besteht noch immer der Wunsch, die Angst abgespaltet von dir zu lassen und nicht in dir wieder integriert zu haben. Nächster Punkt, warum deine Angststörung für immer bleiben kann, ist ganz klassisch und das haben die meisten vor allem an der Anfangszeit ihrer Angsterkrankung, wenn man so möchte. Die Vermeidung. Wenn du dich ständig den Dingen verweigerst, da nicht hingehst, dies nicht tust, das nicht machst, wie willst du dann umlernen? Wie willst du dann lernen, dass die Angst objektiv nicht gerechtfertigt ist, aber in deinem System, in deinem Mindset immer noch subjektiv real ist und auch aus diesem Grund dann auch praktisch, wenn man so möchte, begründet ist. Dein Mindset kann nicht umlernen. Also, höre auf zu vermeiden. Ich weiß, dieser Punkt ist schlimm. Man möchte nicht in die Situation gehen, weil dann diese ganzen Geschichten hochkommen, die von der Angst angelernt sind und sich aufgrund deiner Vergangenheit in den Konditionen, in den Gedanken immer widerspiegelt. Das sind dann Geschichten. Ich drehe da durch. Ich verliere den Verstand. Kommt dann der Krankenwagen. Werde ich mich blamieren. Vielleicht übergebe ich mich. Diese Symptome des Herzrasen, das könnte eine Panikattacke auslösen oder vielleicht einen Herzinfarkt etc. Mache dir eines bewusst, es sind Geschichten deines Kopfes, die mit der Realität nicht im Einklang sind. Um dich wirklich dauerhaft, nachhaltig von der Angststörung zu befreien, solltest du im ersten Schritt diese ganzen Schritte, die ich dir gerade genannt habe, unterlassen. Lass deine Waffen fallen. Lass sie fallen. Unterlasse es. Du brauchst das alles nicht. All diese Dinge, die im Außen sind, die du dir selber angelernt hast, dienen nur einen Zweck. Die Angst nicht fühlen zu wollen. Das ist der Hauptgrund, warum deine Angststörung nicht weggeht. Das heißt, wenn du Angst spürst, wenn du merkst, sie kommt, dann ist es unabdingbar, dass du dir Angst wieder der Erlaubnis gibst, in dein System integriert zu werden. Das Gefühl der Angst will dazugehören. Stell dir einmal vor, alle deine Gefühle wären Smileys. Da hätten wir den Hass, da hätten wir die Wut, da hätten wir den Lachsmiley, den Freudesmiley, den Stolzsmiley, den Ekelsmiley etc. Und all diese Smileys gehören zu dir als Ganzes. Der Lachsmiley, der darf scheinbar das ganze Leben bei dir da sein. Der Stolz-Smiley auch. Und der Zufriedenheits-Smiley auch. Und all diese anderen Gefühle, die sich für dich wohlig gut anfühlen, denen erlaubst du es ein ganzes Leben bei dir da sein zu dürfen. Aber es gibt diese anderen Gefühle, die sich für dich nicht gut anfühlen. Wie die Angst, Ekel, Scham, Wut. Die wollen wir nicht so gerne haben. Das ist schon klar.
Aber von der Mutter Natur aus sind all diese Emotionen für uns wichtig, denn all diese Emotionen sind Wegweiser. Jedes Gefühl ist für dich praktisch wie ein Navigationssystem. Und alles hat in seinen Ursprung seine völlige Normalität. Wenn du ein Gefühl nicht mehr haben willst oder nicht mehr möchtest, spaltest du es ab und das Gefühl wird dann dysfunktional. Es wird erst dann dysfunktional. Das bedeutet im Umkehrschluss, das ist dann die Situation, warum du dich dann fragst, ich gehe in die Situation mit meinen Freunden etc. und objektiv ist ein Angstgefühl da, was ich nicht verstehe, warum es objektiv da ist. Subjektiv ist es aber korrekt, denn das Gefühl ist abgespaltet worden. Es wurde dysfunktional in deiner Vergangenheit bewertet. Deswegen darfst du dieses Gefühl ohne deine Waffen, wenn du in die Situation hineingehst, fühlen, spüren, zulassen, damit es endlich wieder integriert werden kann von dir. Vielleicht willst du jetzt noch nachhaltig tiefer in die Welt der Angststörung und insbesondere der Gedankenwelt hineintauchen, dann verlinke ich dir dazu hier ein Video auf der Endcard und ich bedanke mich fürs Zusehen. Dein Juan. Namaste.